Da drüben ist er. Das war nicht gut. Was haben wir da? Zivilist. Ich sehe ihn. Feind. Marschiert doch noch rum, oder? Ich kann. Ich kann nicht sehen. Also, hören du irgendwas. Nur wo? Alles wird gut. Bleib einfach liegen und beweg dich nicht. Hey, Hände hoch und langsam umdrehen! Was soll das? Ich bin Arzt. Sehen Sie nicht, dass ich einen Verletzten behandle? Tut mir leid, Doktor, aber wir müssen vorsichtig sein. Verstehen Sie das bitte. Verstehen Sie bitte, dass ich dafür keine Zeit habe. Jetzt verschwinden Sie. Oba! Da wird die abgehaut. Da war noch einer. Gut. Da ums Eck war noch einer. Ich mag gar nicht rausgehen. Gut, die Sendeanlage können wir noch nicht hernehmen, weil wir müssen erst die Oase erobern. Und draußen turnen noch ein paar umeinander. Der turnt aber nimmer. Na, hast mich wieder erwischt. Gut, da ums Eck is noch einer. Oh, oh, der wart schon. Da geht aber aa kaa Meter. Dann eben so. Ich glaab, da zwischendrin sind aa noch e paar. Feind! Bingo. Da hammer doch einen. Nur wo is der hergekommen? Links oder rechts? Da is einer. Das is die Frage. Da drin. Es sind noch nicht alle tot. Irgendwo muss noch einer stecken. Tja, nur wo? So, jetzt verschaffen wir uns einfach mal einen Überblick. Vielleicht sehen wir ihn irgendwo. Tja, kann er doch. Da hammer schon alle. Töten Sie die Feinde, heißt's. Also muss noch irgendwo einer sei. Feind ausgemacht. Da is er. Und? Nur einer. No? Vielleicht hört er mich ja. Oh. Ganz kurz, san mer da owwigefallen. So, einer fehlt uns noch. Der muss da irgendwo sei. Ach, da hammer doch. Gut, das war's mit die Feinde. Dann könne mer jetzt den Funkspruch ablassen. SAS-Einheit meldet, wir haben die Oase bei Aben Senuan eingenommen. Verstanden. Glückwunsch. So, Mission erfolgreich. Nur unsere Männer hammer alle verloren.